In einer sternklaren Nacht sind ein Großvater und sein Enkel beim Feuer zugesessen. Sie haben in die Flammen hineingeschaut, wie es so knistert und knackt, wie es wärmt. Lange Zeit haben sie nicht geredet. Und irgendwann sagt der Großvater: „Jetzt bin ich schon so alt. Und immer noch habe ich in meinem Herzen zwei Wölfe, die miteinander kämpfen. Der eine ist bös, aggressiv, hinterhältig, rachsüchtig, gemein und brutal. Der andere sanft, lieb, mitfühlend, hoffnungsvoll und gut.“ Und Großvater, bei dem Kampf, welcher von beiden gewinnt? Es gewinnt immer der gleiche. Es gewinnt der, den ich am meisten füttere.